Ich liebe die hektischen, schlanken Narzissen mit blutrotem Mund. Ich liebe die qualen Gedanken, die Herzen zerstochen und wund. Ich liebe die Fahlen und Bleichen, die Frauen mit müdem Gesicht, aus welchen in flammenden Zeichen verzehrende Sinnen Glut spricht. Ich liebe die schillernden Schlangen, so schmiegsam und biegsam und kühl. Ich liebe die klagenden Bangen, die Lieder von Todesgefühl. Ich liebe die herzlosen grünen Smaragde vor jedem Gestein. Ich liebe die gelblichen Dünen im bläulichen Mondenschein. Ich liebe die Gluten durchtränkten, die Düfte berauschend und schwer, die Wolken, die Blitze durchsenkten, das graue, wutschäumende Meer. Ich liebe, was niemand erlesen, was keinem zu lieben gelang, mein eigenes urinnerstes Wesen und alles, was seltsam und krank. Ich liebe die Lieder von Todesgefühl. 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 Ich liebe die Lieder von Todesgefühl.